Hallo Leute, guten Tag. Mein Name ist Fuadurrahman Imon. Heute möchte ich erzählen, was mache ich mit dem Geld. Zuerst spare ich einen großen Teil für meine Ausbildung, weil ich in Zukunft in Deutschland studieren und arbeiten möchte. Mit einem Teil des Geldes bezahle ich meine Miete, Lebensmittel und Transportkosten. Außerdem unterstütze ich meine Familie, denn sie brauchen meine Hilfe. Manchmal benutze ich auch etwas Geld, um Bücher oder Materialien für meinen Deutschkurs zu kaufen. Ich glaube, es ist sehr wichtig, Geld sinnvoll zu verwenden, damit man seine Ziele erreichen kann. Das war meine Präsentation darüber, was ich mit dem Geld mache. Vielen Dank für alles Aufmerksamkeit.